Der Berliner Smart Grand Slam zieht wieder ins Zentrum der Hauptstadt, direkt an den Hauptbahnhof. Am Washingtonplatz können die Beachvolleyball-Fans vom 17. bis 22. Juni 2014 die weltweit besten Beachvolleyball-Teams bestaunen. Dafür wird eigens eine 4000 Zuschauer fassende Arena aufgebaut. Der mit 800.000 US-Dollar dotierte Berlin Smart Grand Slam kehrt damit nach zwei Jahren in der Waldbühne wieder in die pulsierende Mitte Berlins zurück. Mit am Start sein werden natürlich auch die beiden Lokalmatadoren Kai Matisik und Jonathan Erdmann.